Wer von Ihnen hat den Ball gegen die Maschine geschossen? Wie soll ich das gewesen sein? Ich kann doch gar kein Fußball spielen. Aber ich habe den Ball heute gar nicht berührt. Nur 10% der Leute schaffen es, es richtig zu machen. Hinterlassen Sie Ihre Antwort in den Kommentaren, bevor die Zeit abläuft. Bevor ich es verrate, hinterlassen Sie ein Like. Abonnieren Sie den Kanal, um reich zu werden. Und die richtige Antwort ist Buchstabe B. Er war es. Er hat nasse Füße vom Schuss.